Und als jechet hat die, was haben verwendet, wie es wird angerufen, in Loschen von der Welt, lernen die Seelenlimud in dem Jahr, ist sich wie der Mond mehrere Mal befragt, beisammen zusammenkommt, als bei Jeden in der Tode Sache von Verändigen, jeder Sache, was tut, benchtem der Ewigste mit Ariches Jonen wie schon im Tevis, als wird haben mehrere Tage und mehrere gute Jahre, ab nicht Hass wie schon im Verändigen noch steigen, als Hecher und Hecher, wo der Pfarrer sich hechert wie der Mond mehrere Mal, aber man sagt, das Asium, sagt man gleich bei Asium in Mina Gisroel, aber von dem Sium, Schem, wie man verwendet, die Messichte, ist gleich kennt als Reini, als hält der Rebester, wo befragt noch am Betem drauf, aber soll Messiaim sein noch Messichtes, und alle Siumim, ist nicht Chas V'Sholem, aber das Nenden, oder das Nonnibs, aber das, was mir geht, tun, Regen noch dem, oder auf morgen noch dem, soll getan werden, zusammen mit den Idees, was man bekommen durch den Lernen, mit der Tag vor dem, oder mit der Woche vor dem, oder in demselben Tag mit der Schof früher, wird das ein Achon und ein Chinuch, aber soll der noch Tag können dann noch mehr werden und noch mehr lebendiger und mit noch mehr Hatzloche und das soll Peil sein auf eine längere Zeit und in einer höheren Efen in der alle Tage, was kommen noch da. Und wie der Mond früher, hat der Rebester, was ätzem hat Teif, ist eine Mewake Schellele für Kirchen. Nicht gucken, die Kavdru, was kann sich ausweisen, aber das ist ein komplizierter Schlichus und ein schwerer Schlichus. Und das geht der Rebester jeder von euch, beträgt klar Israel noch fordern, da alle nötige Kirches soll können durchführen das alles. Aber von dem Siem soll werden eine Schole, Gedeiber Jeser, eine tiefere Schole, in der Tag, was noch dem aufsteigen, in Kol, in Jone, Gedusch und Tev, die, was auf Messiaim gewähren, sollen der Gedenken und im Alle sein bepeilt, als sie seinen Messiaim ist gewähren mit der Rege Farde, aber Ischte und der Goyim Leachrise, seine Seemaschilis, sie heben eine neue Darge mit einem neuen Mäfen von dienenden Mäbischen und einem neuen Mäfen in der Brochis und Atzlochis, wo der Rebester Gizei und Atazei Jechit bei einer Gehe zu einem Mechanchis, das, was sie haben gelernt in Chinuch und haben das Eisgenutzt mit der Tag Fardem oder mit der Regel der Achrise, kommt sich bei sehen näher zu in Nisoyen, in Nesgeprüfkeit, was sie mit darf mechanisch sein, ist auch da von Gufe verstandig, aber das geht sich her, auf noch besser und noch tiefer und noch mehr herziger, mechanisch sein und Maschpia sein, auf die Talmidim und Talmidis und Mushpoim und Mushpois. Hashem Eloheinu Beloikei Avoiseinu.
Teike, sie so Teike von mir ad Mannes. Selbst sagt ihm Herr Rabbanim, אמר לי כמה פעמים שרב צריך סוף כסוף להפרסם הפסק דין שכל הקיצי ואין הדברתו לפי שבת כלי דמות שסמוך הדמות שכבר עשו תשובה גם כן ועשו כל העניינים הקשורים בתשובה ואתה נשאר רק העניין בגולה האמיתי בפעל ממש. אני חייזר מדגיש כמה פעמים שסייף בלי רק סייף הגולה לבוא, שהיא כבר עומדת על סם הדלס, ורק שמחכה לכל אחד ואחת מאיתנו, שנפתח את הדלס, ונסחב את הגולה בצריך החידה שלו.